Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich bin gerade da in SSO rein und ich habe gesehen, ich habe da plötzlich zwei Quests. Ich habe die vorher nicht gesehen. Die sind einfach plötzlich da gewesen. Und dann mache ich die mal. Ich habe scheinbar den Kürbis geschafft. Das heißt, es gibt ein Haustier dazu. Ich spüre die diebische Freude dieses Mannes bis hierher. Bring den Kürbis zu meiner Bühne. Schnapp dir Doriaths Kürbis und bring ihn zur Bühne. Okay. Bis dann noch größer. Okay, der Kürbis ist riesig, dass der nicht runtergeht. So zu dieser Bühne. So. Perfekt, einfach perfekt. Schade, gibt es kein Spieler-XP. Das ist richtig schade. Nur der Jasper. Was sagst du? Willst du den Wettbewerb für beendet erklären? Ja, aber so etwas von. So, der ist auch riesig. So. Ja, die sehen beide gleich groß aus. Hehe, ich werde offensichtlich gewinnen. Hehe, wirst du nicht. Nein, keine Ahnung. 200 Schilling. Oh mein Gott, ich hätte nie gedacht, dass ich den kleinen Kürbis je haben werde. Wie toll ist das denn? Nimm an der Abschlusszeremonie teil. Okay. Jasper, Doriath, O und Gabriel. Ihr habt hart gearbeitet, um die besten Kürbisse auf Jorvik heranzuziehen. Okay, und der Gewinner ist alle beide. Es ist unentschieden. Cool. Es hat niemand gewonnen. Also beide haben gewonnen sozusagen. Ich habe beide alles gegeben und es ist unmöglich, bei so wunderschönen Exemplaren einen Gewinnerkürbis zu bestimmen. Ach jö! Meiner ist eindeutig orangener und wohlgeformter. Krummel. Es scheint, sind wir beide gut darin, riesige Kürbisse zu züchten. Also wer macht den besten Kürbis für einen leckeren Kürbiskuchen? Ihr seid beide wunderbare Vorbilder für die zukünftigen Kürbisfarmer Jorviks. Und um den Abschluss des diesjährigen Kürbiswettbewerbs gebührend zu feiern, darf ich jetzt einen besonderen musikalischen Gast präsentieren. Ihr Lieben, begrüßt mit mir Lisa Peterson! Wuhu! Und ich stehe einfach nebendran. Hallo Leute! Okay, are you ready for it? Mal schauen. Ich einfach so seelenlos in die Kamera starre und der Jasper geht voll ab. Pass auf, neben dir ist ein Kaktus im Fall. Kein echt, aber trotzdem. Es ist einfach unentschieden. Okay. Neben den großen Kürbissen haben Jasper auch ein paar kleinere angebaut. Danke, dass du uns beim Wettbewerb hilfst, Gabriel. Voll gerne. Okay, ich habe gar keine Satteltasche. Aber hey, ich habe einen kleinen Kürbis. Er ist vielleicht nicht der größte Kürbis auf dem Feld, aber immer noch Halloweenig. Geil. Halloweenig, wie süß ist das denn? Ja, ich hole schnell eine Satteltasche, aber dann ist eben da die Party weg. Ich habe die perfekte Satteltasche für das Outfit gefunden und jetzt schauen wir uns mal den Kürbis an. Oh mein Gott, ist der cute. Sieht irgendwie von hinten ein bisschen komisch aus. Aber von der Seite ist er mega toll. Ich hätte nicht gedacht, dass ich das mit dem Wettbewerb noch schaffe. Aber hey, ich kann ihn. Yay! Und das wär's gsi mit dem Kürbiswettbewerb. Genau, und das wär's jetzt auch gsi mit dem kurzen, spontanen Video. Der ist jetzt wirklich extrem spontan gsi. Genau, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.